Hallo aus dem Skatepark Shanghiliya in Nairobi, Kenia. Wir beide sind hier gerade ein bisschen am Reparieren. Ja, am Park stehen einige Reparaturen an und die bevorstehende Regenzeit wird den Zustand auch nicht gerade verbessern. Da kommt das Skate von den Jungs von GameDuell echt genau richtig. Genau, ein fettes Dankeschön dafür an euch nach Berlin. Ja, Wahnsinn.